13. Nochmal jedes, ganz klar. Oh. Würfel. Du organisierst eine geheime Party. Ziehe von jedem Gast eine Geheimhaltungserklärung ein. Kaffee. Du bist. Hamsterkäufe sind fällig. Besorge Klopapier für 1000 Euro. Ui. Du warst nach 21 Uhr draußen. Zahle 1500 Strafe. Hey, sag einmal. Du wirst geimpft. Setze zwei Runden aus. Fahre die komplette Wirtschaft an die Wand. Dafür darfst du für ein paar Monate Gesundheitsministerin sein. Lasse alle deine Häuser desinfizieren. Die Ausgangssperre wurde verlängert bis Ostern 2024. Setze weitere neun Runden aus. Ja, super. Das Gleiche. Ins Gefängnis. Achso, das war das Gefängnis. Du hattest zwei Personen aus drei verschiedenen Haushalten zu Gast. Zahle eine Strafe von 1000 D-Mark. Ja, super. Eins. Rücke vor bis zum Impfzentrum. Schließe alle Gasthäuser und kulturellen Einrichtungen. Begib dich direkt in Quarantäne. Gehe nicht über das Testzentrum. Ah, Kruzifix!